Hey Leute, hier ist Mirek von Mirek's Drum. In dieser Woche geht es weiter mit unseren Rudiments vom Rudimental Ritual. Und zwar auf der Liste Nummer 4, 5 und 6. Und das sind Single Rotama-Q, Double Rotama-Q und Triple Rotama-Q. So, der Single Rotama-Q sind eigentlich 3 Triolen und eine Viertel, also 1 und die 2, die andere Hand, 3 und die 4. Also 1 und die 2, 3 und die 4. Die Triolen werden mit einem Doppelvorschlag gespielt, also so wie mit dem Drag quasi, und werden abgeschlossen mit einem Akzent. Also 1 und die 2, 3 und die 4. 1 und die 2, 3 und die 4. 1, 2, 3, 4. Genau, der Double Rotama-Q und der Triple Rotama-Q, es ist total einfach. Da kommt jeweils nur ein Drag dazu. Das bedeutet, unser Double Rotama-Q fängt mit einem Drag an und dann unser Single Rotama-Q danach. Dadurch haben wir einen Dreivierteltakt. Also Double Rotama-Q ist 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Das ist der Double Rotama-Q. Der Triple Rotama-Q ist wiederum genauso einfach wie der davor. Man hat 2 Drags davor. Also 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Also könnt ihr euch merken, der Triple Rotama-Q hat 3 Drags, also 3-mal Doppelvorschlag. Der Double Rotama-Q hat 2-mal Doppelvorschlag und der Single Rotama-Q hat nur den einen Doppelvorschlag. Und das Einzige, was schwierig daran ist eigentlich nur der Double Rotama-Q, wie er im Ablauf im Ritual gespielt wird. Weil das ein Dreivierteltakt ist, der in ein Vierviertel reingepasst wird und dadurch verdreht sich die Figur an sich. Also, nochmal von vorne. Der Single Rotama-Q, wie wird er im Ritual gespielt? Es werden einfach nur 4 Takte Single Rotama-Q gespielt. Also 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. 4, 2, 3, 4. Das ist der Single Rotama-Q. Jetzt springen wir sofort auf den Triple Rotama-Q, weil der auch nur 4 Takte lang gespielt wird. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. 4, 2, 3, 4. Das ist der Triple Rotama-Q. Und jetzt haben wir den Double Rotama-Q, den dazwischen. Und der wird insgesamt 8 Takte lang gespielt. Wie ich schon vorhin gesagt habe, ist das ein Dreiviertel. Das bedeutet, im ersten Takt spielen wir bis zu der 3 und auf der 4 vom ersten Takt fängt schon der nächste Double Rotama-Q an. Dadurch verdreht sich die Figur immer um eine Viertel nach vorne. Und wir spielen immer Hand to Hand. Also wir fangen mit dem Hauptschlag rechte Hand und dann die andere Hand. Also, das Wichtige ist das Zählen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und jetzt wären wir im 4. Takt von dem Double Rotama-Q. Und ich wiederhole das nochmal. Also wir spielen unseren Double Rotama-Q, das ist quasi ein Dreiviertel, aber wir sind immer noch im Viervierteltakt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und jetzt sind wir im 4. Takt. Und was Alan Dawson macht, er spielt im 4. Takt nur einen Takt lang schon den Triple Rotama-Q. Also er spielt als Ausgleich der Form, der Viertaktform, spielt er im 4. Takt vom Double Rotama-Q, spielt er schon den Triple. Also im 4. Takt spielt er 1, 2, 3, 4. Und dann wiederholt er nochmal diese Dreiergruppe von dem Double Rotama-Q.
aber mit der anderen Hand beginnend. Und dann auch jeweils Hand-to-Hand. Also die komplette Figur von Double Ratamakyu ist 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, Triple, 1, 2, 3, Double, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, Triple, 1, 2, 3, 4. Das war der Double Ratamakyu. Also ihr müsst euch nur merken, Single Ratamakyu sind 4 Takte, Triple Ratamakyu sind auch 4 Takte, Double Ratamakyu in der Mitte sind 8 Takte, jeweils eine Dreiergruppe und im 4. Takt kommt schon der Triple Ratamakyu. Und dann wird das gleiche nochmal wiederholt, beginnend mit der anderen Hand, obwohl die Hände pro Double Ratamakyu natürlich wechseln. So, das waren die Ratamakyus. Also haben wir jetzt insgesamt 9 Rudiments, die wir schon spielen können. Drag, Single Drag, Double Drag, Single Ratamakyu, Double Ratamakyu, Triple Ratamakyu, Paradiddle, Double, Single. Genau. Viel Spaß mit diesem Video, mit den Ratamakyus, und wir sehen uns nächste Woche bei den nächsten Rudiments.